Herzlich willkommen zum heutigen Kinderprogramm ab Pfingsten. Letzte Woche habe ich euch ja gesagt, dass ich euch heute erzählen werde, wer der Heilige Geist ist und wann die Jünger den Heiligen Geist empfangen haben. Ich habe euch ja erzählt, dass Jesus, bevor er in den Himmel hochgefahren ist, hat er ja seinen Jüngern erzählt, dass er weggehen zum Vater, aber dass er den versprochenen Helfer, den Heiligen Geist, wird schicken. Und dann ist er ja mit den Jüngern nach Bethanien gegangen, wo etwas außerhalb von Jerusalem ist. Und dort hat er für seine Jünger gebetet und sie gesegnet. Und dann ist Jesus in den Himmel hochgefahren. Und das ist ja jetzt eben aufwärts. Und dann hat Jesus vorher ja noch gesagt, dass seine Jünger sollen in Jerusalem bleiben und sie sollen darauf warten, bis sie den Heiligen Geist empfangen. Und das haben die Jünger dann auch gemacht. Die Jünger sind in Jerusalem und sie haben Gott gelobt und gepriesen und sie haben darauf gewartet miteinander, bis sie den Heiligen Geist von Gott bekommen. Und dann war es ein jüdisches Fest, das heute das Pfingstfest ist. Und sie sind versammelt, sie sind miteinander zusammen. Und plötzlich haben sie vom Himmel ein mega Rauschen gehört. Wie ein Sturm, der vom Himmel oben herabgekommen ist. Und sie sind wahrscheinlich auch mega verschrocken, weil das ja mega komisch war. Und plötzlich, schaut mal wie auf diesem Bild, ist so wie ein Feuer gekommen und hat sich in einzelnen Flammenzungen auf jede Person verteilt. Und das war es, wo sie den Heiligen Geist bekommen haben. Das war sichtbar in diesen Flammenzungen im Feuer. So haben die ersten Jünger, die ersten Christen, haben so den Heiligen Geist empfangen. Und dann, wo alle Jünger den Heiligen Geist bekommen haben, haben sie angefangen, in allen möglichen Sprachen zu reden, die sie eigentlich gar nicht hätten kennen. Der Heilige Geist hat ihnen die Sprachen eingegeben und sie haben so in ganz unterschiedlichen Sprachen geschwätzt und haben in diesen Sprachen erzählt, was Gott alles gemacht hat. Und es war ja ein jüdisches Fest und darum sind mega viele verschiedene Leute in Jerusalem die aber Ausländer sind, die ganz andere Sprachen eigentlich reden. Und die sind so erstaunt weil die Jünger haben ja in verschiedenen Sprachen geschwätzt und die Ausländer, die haben das verstehen. Sie haben verstanden, was die Jünger in den anderen Sprachen über Gott erzählen und dass sie erzählt haben, was für grosse Taten Gott gemacht hat. Der Heilige Geist hat dort geschenkt, dass die Jünger in ganz verschiedenen Sprachen schwätzen konnten. Und so war es, dass die ersten Jünger den Heiligen Geist bekommen haben. Und vielleicht fragen sich jetzt ein paar von euch, wer denn der Heilige Geist genau ist. Es ist ja so, vielleicht habt ihr schon mal gehört, wir glauben an einen Gott, der dreieinig ist. Das bedeutet, es ist ein Gott, aber es sind 3 Personen. Also wir haben Gott den Vater und Gott den Sohn, das ist Jesus, und Gott der Heilige Geist. Und der Heilige Geist ist also eine von diesen 3 Personen, die Gott ist. Das ist mega kompliziert und ich verstehe das selber auch nicht. Ich glaube, mega viele verstehen das nicht. Aber wir verstehen so vieles nicht, weil Gott ist einfach so viel grösser wie wir. Aber wir dürfen wissen, Gott ist 3 verschiedene Personen. Der Vater, Jesus und der Heilige Geist. Und der Heilige Geist wird darum auch Geist von Gott genannt, weil er eben eine von diesen Personen von der Dreieinigkeit von Gott ist. Und der Heilige Geist, steht in der Bibel, wohnt in denen, er lebt in diesen Menschen, die an Jesus Christus glauben. Wenn du an Jesus Christus glaubst, dass Jesus auf die Erde gekommen ist, am Kreuz gestorben ist, für alle Sünden der ganzen Menschen und wieder auferstanden ist und wir ewig mit ihm zusammen leben dürfen, dann glaubst du ja an Jesus und dann lebt der Heilige Geist in dir. Und das ist so cool, weil in der Bibel steht, der Heilige Geist lebt in denen, die glauben und er ist der Tröster. Also Gott lebt in der Form vom Heiligen Geist in uns hinein. Und so kann er uns beispielsweise trösten. Und in der Bibel steht auch, dass der Heilige Geist uns erinnern an das, was Jesus gesagt hat. Er kann uns an das erinnern, was in der Bibel steht, wenn wir mal etwas nicht wissen. Oder in einer Situation, wenn es uns schlecht geht, kann er uns trösten und uns an das erinnern, was Gott sagt. Und es steht auch, dass der Heilige Geist uns erinnert, dass wir Kinder von Gott sind. Ich habe euch doch bei der Geschichte von der Esther erzählt, dass wir alle Kinder vom höchsten Gott sind, vom König von allen Königen. Und der Heilige Geist erinnert uns an das. Und es gibt auch verschiedene Gaben, die der Heilige Geist uns schenkt. Und der Heilige Geist wirkt in uns und so können wir unsere Mitmenschen lieben. So können wir die lieben, die nicht so lieb sind zu uns. So können wir zum Beispiel auch geduldig sein. So können wir nett sein mit anderen Menschen.
Der Heilige Geist macht mega vieles und er wirkt ganz viele unterschiedliche Sachen. Aber das Wichtigste ist, ihr dürft wissen, wenn ihr an Jesus glaubt, dann lebt Gott in euch. Dann ist Gott immer bei euch durch den Heiligen Geist. Das ist so mega cool. Ihr seid nie allein, sondern Gott ist immer mit euch, wie Jesus das versprochen hat. Jesus ist zwar weggegangen, aber er hat den Heiligen Geist geschickt. Und die glauben, in denen lebt der Heilige Geist. Und hey, wenn du noch nie Jesus gesagt hast, dass du an ihn glaubst, dann möchte ich dich einladen, dass du das jetzt gerade machen kannst. Mit deinen Eltern zusammen oder wer auch immer bei dir ist. Kannst du zu Jesus beten und sagen, Jesus, ich glaube an dich. Ich glaube, dass du auf die Welt gekommen bist, dass du den Himmel verlassen hast. Ich glaube daran, dass du für die Sünden der ganzen Menschheit gestorben bist, dass du meine Sünden mir vergisst und dass du wieder auferstanden bist und dass ich in Ewigkeit mit dir zusammenleben darf. Und du kannst ihm auch sagen, wie leid dass dir deine Fehler tun und kannst ihn bitten, dass du den Heiligen Geist bekommst und dann lebt der Heilige Geist, dann lebt Gott in dir. Das ist so mega, mega cool. Hey, und da möchte ich dich wirklich ermutigen, wenn du sagst, ja, ich glaube an Jesus, dann sag ihm das. Und dann wird der Heilige Geist in dir wohnen. Hey, und so ist das Pfingstfest gekommen. So kommt es, dass wir jedes Jahr Pfingsten feiern und uns an das erinnern, wie der Heilige Geist von Gott geschickt worden ist und wir, die glauben, den Heiligen Geist überkommen. Hey, und so wünsche ich dir noch ein wunderschönes Pfingstfest. Ich wünsche dir ganz eine schöne Zeit mit deiner Familie, mit den Leuten, wo du zusammen bist. Mach's gut.